Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video geht es darum, wie du Daten von deiner Festplatte retten kannst, falls die Festplatte komische Geräusche macht oder irgendwie nicht mehr angezeigt wird. Und das erste, was du dabei beachten solltest, ist, wenn du so eine Festplatte retten möchtest, die Daten davon retten möchtest, wie hört die Festplatte sich an? Denn die Töne der Festplatte können wirklich schon viel darüber aussagen, was an der Festplatte kaputt ist. Und das erste, was ich mache, ist die Festplatte hier in mein USB-Gehäuse einzubauen und dann hören wir uns mal an, was die Festplatte macht. Vielleicht vorweg, das war meine Datensicherungsplatte und die ist mir vom PC runtergefallen, circa von 30 cm auf den Boden, und danach hat sie nicht mehr funktioniert. Ich war natürlich geschockt, weil meine gesamten Daten da drauf waren, meine wichtigen Fotos und was weiß ich was. Und ja, ich zeige euch jetzt mal, wie sich das Ding im Live-Betrieb anhört. Für mich hört sich so an, als würde der Kopf irgendwo hier in der Mitte feststecken, und genau das Problem wollen wir jetzt beheben. Dazu werde ich die Festplatte öffnen. Dazu brauche ich hier so einen Torx-Schraubenzieher und du musst dann gucken, welcher Bit dann auch da drauf passt. Und ja, es sind insgesamt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Schrauben. Eine Schraube ist hier unter diesem Aufkleber drunter. Und wenn du hier mit deinem Fingernagel mal so drüber fährst, dann kannst du die Schraube leicht lokalisieren, wo die 7. Schraube sitzt. Und das zeige ich dir jetzt mal live, wie ich das Ding aufmache und den Lesekopf dann wieder in Position bringe. Falls du dir hierbei unsicher sein solltest, dann lass es bitte, du führst es wirklich auf deine Verantwortung aus. Wenn die Festplatte nachher im Arsch ist, dann sind deine wichtigsten Daten futsch. Von daher will ich dir davon abraten, wenn du da echt Muffe vorhast. Ansonsten probier es nach meiner Methode aus. Ich habe es jetzt schon zweimal gemacht und es hat zweimal wunderbar funktioniert. Ich habe mich nicht verunsichern lassen von diesen ganzen Horror-Schreckensmeldungen, die da draußen rumgeistern. Natürlich arbeite ich hier in einer fast staubfreien Umgebung. Ich arbeite auch vorsichtig, dass nichts auf den empfindlichen Lesekopf bzw. die empfindlichen Festplatten da, auf die Scheiben da was drauf kommt. Und dann seht ihr das auch schön, das kannst du dir vorstellen wie ein Plattenspieler. In der Mitte ist die Platte und da ist jetzt quasi der Lesekopf, der dann die Daten von der Festplatte dann liest. Und ja, hier sieht man schön, dass der Lesekopf wirklich in der Mitte feststeckt, und das wollen wir jetzt beheben. Wir schieben den wieder nach außen und dann soll die Platte auch wieder funktionieren. Und ich probiere jetzt ganz vorsichtig die Festplatte, setze hier den Schraubenzieher in eine von den Schrauben, versuche die wirklich ganz vorsichtig rüber zu schieben und wieder in Ausgangssituation zu bringen. So, hat schon ziemlich festgehangen. Und ja, jetzt machen wir die Platte wieder zu und dann probieren wir mal unser Glück. Du kannst vor dem Zuschrauben natürlich nochmal über alles drüber pusten, möglichst kein Speichel auf die Platte dann befördern, und dann, ja, wie gesagt, alle 7 Schrauben dann rein und zumachen und die Platte dann anschließen und dann hoffen, dass alles funktioniert. We will see. Und es funktioniert. Da ist sie wieder. Zack. Sensationell. Es klappt. So, ich habe mir HDD Tune runtergeladen und lass mal hier so einen Quickscan durchführen, um zu gucken, ob wirklich alle Datensätze in Ordnung sind oder ob ein paar beschädigt sind. Aber es scheint so, als wäre die ganze Platte wirklich nicht beschädigt worden und sie funktioniert. Und das ist wirklich ganz, ganz großartig. Jetzt heißt es Daten sichern und freuen. So, wie wir gesehen haben, hat noch nicht mal das Analyseprogramm einen Fehler gefunden. Von daher die Daten schnellstmöglich sichern und dann die Festplatte, keine Ahnung, wegschmeißen oder archivieren.
Je nachdem, auf jeden Fall würde ich sie danach nicht mehr verwenden. Sicher ist sicher. Und in Zukunft kann ich euch nur empfehlen, wirklich eure wichtigen Daten immer auf 2 Festplatten zu sichern, und wer will, kann es dann auch auf einer Blu-ray oder einer DVD sichern. Dann seid ihr wirklich auf der sicheren Seite. Genug der vielen Worte, ich hoffe, ich konnte euch helfen. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben. Wenn ihr noch Fragen habt, einfach ab in die Kommentare. Ich würde mich über ein Abo freuen, und dann sehen wir uns garantiert hier alle 2 Wochen wieder. Dann gibt es wieder neue Tutorials von mir. Bis dahin, euer Daniel, macht's gut, ciao.